Ein Psalm Davids Du setztest eine goldene Krone auf sein Haupt, er bat dich um Leben, da gabst du es ihm, Verlängerung der Tage immer und ewiglich. Er hat große Ehre durch dein Heil, du legst Hoheit und Pracht auf ihn, denn du setztest ihn zum Segen für immer, erquickst ihn mit Freude durch dein Angesicht. Denn der König vertraut auf den Herrn und durch die Gnade des Höchsten wird er nicht wanken. Deine Hand wird alle deine Feinde finden, deine Rechte wird finden, deine Hasser. Du wirst sie machen wie einen feurigen Ofen zur Zeit deines Erscheinens, der Herr wird sie in seinem Zorn verschlingen, das Feuer wird sie fressen. Ihre Frucht wirst du vom Erdboden vertilgen und ihren Samen unter den Menschenkindern. Denn sie hegen Arges wider dich, sie schmieden Pläne, die sie nicht ausführen können. Denn du machst, dass sie den Rücken zeigen, mit deiner Bogensehne zielst du gegen ihr Angesicht. Erhebe dich, Herr, in deiner Kraft, so wollen wir singen und preisen deine Stärke. uner Vielen Dank.